Wir sehen hier ein Bild von Max Liebermann, die Amsterdamer Waisenmädchen. Wir können sie sehen, während sie draußen sitzen und Näharbeiten verrichten zum größten Teil. Es ist schönes Wetter und wir sehen, sie sitzen in einem Innenhof. Und das ist tatsächlich eine Szene, die Max Liebermann im Vorbeigehen gesehen hat und sie hat ihn sofort fasziniert. Er hat sofort angefangen, Skizzen zu machen. Und auch dieses Bild ist tatsächlich nur eine Ölstudie davon. Er hat mehrere davon angefertigt. Erst mehrere Jahre später fertigt er dann ein großes, ausgeführtes Gemälde mit dem gleichen Thema. Wenn ich mit Besuchern dieses Bild betrachte, vor allen Dingen mit Schülern, dann merke ich, dass sie ins Haus kommen und denken, hier hängen tolle Bilder und ich muss die alle großartig finden. Und vielleicht finde ich die gar nicht großartig und sind dann ein bisschen verunsichert. Aber eigentlich versuche ich, die Besucher zu ermuntern, zu sagen, ich finde das Bild nicht schön oder es gefällt mir nicht oder ich finde es sogar hässlich. Denn bei diesem Bild ist das durchaus nachvollziehbar. Die Mitte des Bildes ist leer, da ist nicht viel zu sehen. Und das Interessante ist, dass die BesucherInnen und besonders auch die Schülerinnen dann meistens auch den Punkt treffen, der das Bild besonders macht, der das Bild unter den anderen hervorhebt. Es ist eben kein liebliches Bild, wo man sofort sagt, ach, wunderschön, tolle Farben oder so, sondern es ist ein Bild, in dem muss man sich erstmal umschauen. Und gerade weil das Zentrum so leer ist, bleibt der Blick auch immer in Bewegung in diesem Bild. Man schaut nach rechts und links, aber in der Mitte kann man nicht festhaken an irgendeinem Gegenstand. Das ist ganz interessant. Das geht einem wirklich so, wenn man dieses Bild betrachtet, dass man erstmal einen Punkt suchen muss, an dem man still betrachten kann. Max Liebermann ist ein bisschen ein Romantiker, wenn er Arbeit in den Niederlanden betrachtet. Also er hat so dieses Bild von dieser sozial intakten Gesellschaft, dass er vielleicht das Schwere, was dahinter steht, gar nicht sieht. Es geht hier um Waisenkinder und er malt sie in dieser ganz entspannten, konzentrierten Ruhe. Das macht er bei vielen anderen Bildern auch so. Also dieser Blick, dass es sich eigentlich um Individuen handelt mit einer schweren Geschichte, das sehen wir auf seinen Bildern nicht. Gerade dadurch, dass die Mädchen alle Uniformen tragen und alle sich so ähnlich sehen dadurch, sind sie mehr sozusagen eine Masse, die diesen Bildraum strukturiert.